So hab ich's gerne. Christa, so hab ich's gerne. Na, geht gut, geht gut, geht gut, geht gut. Oh, wow. Herr Gress, eigentlich müssen nur Sie reden jetzt. Wieso ich? Sie sind der Einzige, der nicht gedrückt hat. Was ich lustig finde, der Einzige mit einem G-Punkt hat nicht gedrückt hier. Das finde ich speziell an dieser Nummer. Weil ich einfach ein Profi bin. Natürlich. Ich bin ein Profi. Schießen Sie los, Herr Profi. Da muss er schweigen, der muss gar nichts zu sagen. Wie fühlst du dich? Ich fühle mich sehr, sehr wohl. Sehr wohl. Und ich bin nicht der Einzige, der sich sehr wohl fühlt in der Halle. Ah, la, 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 la. Schau mal, Beifall, Beifall. Also, Minouche. Ja. Burlesque. Ich glaube, da braucht es genau ein bisschen Extrovertiertheit, die man muss haben, auch eine gesunde Portion Selbstbewusstsein. Ich glaube, die Sachen, die es braucht fürs Burleske, die Mischung, die hast du definitiv. Jetzt bin ich gespannt, was der DJ Bobo dazu sagt. Ja, ich habe mir nur aufgeschrieben, so stirbt der Schwan. Also, wenn ich mir muss vorstellen, wie ich das möchte sehen, wenn ein Schwan stirbt, dann genau so. Perfekt. Von Frau zu Frau gebe ich natürlich ein großes Kompliment. Also es war sehr schön. Ich liebe Burlesque. Ich bin eine Fan von Dita von Teese, was ich auch gerne sehe. Es ist auch nicht nur für die Männer, also man muss es wissen. Burlesque ist wirklich auch für die Frauen. Nur was stört mich? Und zwar, seitdem du da bist, schaut Schuschu nicht mehr auf mich. Also, ich Schuschu. bin immer noch da, Schuschu. Ich habe alles gesagt, ja schon. Alles gesagt? Ja, alles gesagt. Es gibt nichts mehr anzufügen? Nichts mehr, kein Wort mehr, nein, nichts mehr zu sagen. Also, DJ Bobo. Für mich ist nein. Christa. Nein. Monsieur Gress. Ich frage das Publikum. Wer ist für Ja? Und wer ist für Nein? Die Mehrheit leider ist für Nein. Es tut mir leid. Aber also, du musst sagen. Ich sage ja. Eben. Ein Mann, ein Wort. Ein Mann, ein Wort. Also. Ich sage Nein, aber nicht, weil du das nicht gut gemacht hast, sondern nur, weil ich sage, es ist für mich nicht jetzt das grösste Schweizer Talent. Aber danke, dass wir diesen Abstecher in die burleske Welt haben dürfen machen, dank dir. Und du bekommst definitiv einen grossen Schlussapplaus. Merci vielmals. Minouche. Dankeschön. Die Applaus.